Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Lenovo Legion 5 Pro. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Dein Lenovo Legion 5 Pro macht komische Geräusche und der Kühler funktioniert nicht richtig? Das kann auf eine Überhitzung oder Staubansammlung hindeuten. Wenn wir das Problem nicht rechtzeitig beheben, kann das zu ernsthaften Schäden an deinem Gerät führen, die teuer werden können. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen flachen Schraubendreher, antistatische Handschuhe, neue Wärmeleitpaste und gegebenenfalls einen neuen Kühler. Zuerst solltest du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Entferne die Rückabdeckung vorsichtig mit dem flachen Schraubendreher. Achte darauf, die Kanten nicht zu beschädigen. Sobald du die Abdeckung entfernt hast, suche den Kühler, der sich in der Nähe des Prozessors befindet. Um ihn zu erreichen, musst du einige Schrauben lösen, die ihn an Ort und Stelle halten. Diese Schrauben sind meistens im Kreuzschlitzformat. Achte darauf, die Schrauben an einem sicheren Ort zu lagern, damit du sie später wieder verwenden kannst. Trenne vorsichtig die Kabel, die mit dem Kühler verbunden sind, um ihn zu entfernen. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Jetzt kannst du den alten Kühler herausnehmen und den neuen einsetzen. Achte darauf, die Wärmeleitpaste gleichmäßig auf den Prozessor aufzutragen, bevor du den Kühler wieder befestigst. Schraube alle Schrauben wieder fest, aber sei vorsichtig, sie nicht zu fest anzuziehen, um die Komponenten nicht zu beschädigen. Verbinde die Kabel wieder mit dem Kühler und setze die Rückabdeckung wieder auf. Stelle sicher, dass alles richtig sitzt und keine Kabel eingeklemmt sind. Wenn du das Gerät wieder einschaltest, achte darauf, dass der Kühler ordnungsgemäß funktioniert und keine Geräusche mehr macht. Wenn du diese Probleme in Zukunft vermeiden möchtest, sorge dafür, dass du regelmäßig Staub von deinem Laptop entfernst. Verwende dazu einen Druckluftreiniger, um sicherzustellen, dass der Kühler und die Lüftungsschlitze frei sind. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, deutschlandweit. Link in der Beschreibung.